Zeit los, wie mir des haben mir im Sinn. Ja, mir san lauter fesche Mannerleit und frech singe is unser Freud. Ja, liebe Zuschauer, ich darf euch recht, recht herzlich begrüßen. Wir befinden uns heute in Straßwalchen im Bundesland Salzburg. Da findet ein alljährliches Gstanzlsingen statt. Bei diesen Menschenmassen ist leider der Veranstalter nicht auffindbar, aber den suchen wir jetzt. Ich wünsche euch jedenfalls eine gute Unterhaltung für die nächsten paar Minuten. Wie wir das 10-jährige Jubiläum gefeiert haben mit der Stanzlmusik, haben wir das einmal ins Leben gerufen. Und man sieht heute, das siebte Jahr für Gstanzlsingen ist ein Wahnsinn. Da werden Gruppen kommen, siehst du, die Ansbacher Triduper vielleicht jetzt. Die sind gemütliche Leute, sag ich mal, Freunde, die was du einfach kennenlernen musst. Und dann natürlich gibt's auch jetzt, wir sind da, der Andreas Heindl, dann die Dietlinde und Hans Wernerle, die sind ja Personen, die was nicht aus irgendwo herkommen, die sind ja bekannt, weißt? Heit dern schon alles kloner, weil se a gute Technik dazu haben. Aber so einen wie mich bringen's gewiss nimmer zusammen. Ich hätt jetzt en Durscht, ja, des is mer schon fast fad, aber ich glaub schon fast, dass mer eich a Landesrat a Kracherl bringe darf. Selber noch nicht aufgestanden. So halb ernst gemeint. So, da ist es. Und nicht der Erste, gell? Einfach da. Komm mir am besten auf. Komm mir auf. Ich hab ja kein Bier nicht mit. Habt's für ihn auch was zum Trinken? Die Qualität liegt beim Zalster und der macht es. Und da bin ich froh darüber, dass es solche Veranstaltungen gibt. Ja, sehr gut gefällt's uns da. Lustig is, schön is. Wo kommt's denn ihr her? Von Böhndorf. Erstens mal bin ich schon das siebte Mal da. Das erste Mal hab ich mir gedacht, ich geh halt anstandshalber wegen meinem Mann. Und jetzt geh ich in der Zwischenzeit irrsinnig gern, weil's einfach voll eine Gaudi ist, gell? Voll lustig ist. Sehr gut, wir sind auch schon ein paar Mal da gewesen. Super Stimmung. Es ist gewaltig, dass da eben die Birsdorfer Tanzlmusi sowas auf die Beine stellt. Und es ist auch wichtig, dass es so gut besucht ist, dass es ein Erfolg ist und man sieht, also, es ist genial. Ja, ganz gewaltig. Wie wir es halt von Birsdorf gewohnt sind, ich bin das siebte Jahr da, tue das zweite Jahr moderieren und sagenhaft, kann man fast mit nirgends vergleichen. Stellt euch vor, unser Ansager, der Peppi, hat daheim einen ganz großen Garten. Und da wollte er sich neulich einen Swimmingpool ausheben lassen. Oder so einen Gartenteich. Ja, sind die Bauarbeiter gekommen, haben sie das Loch ausgehoben gehabt. Haben sie den Peppi gefragt, was das Code hier sind. Erde, dass er sich's auch versteht. Ja, dann hat er gesagt, grabt einfach nur mehr ein Loch und da tät's es dann rein. Nach den Zeugnis-Sommerferien. Semesterferien. Wo warst du mit deinen Eltern? Ich war in Ich war in Davos. Wo? Ich war mit meinen Eltern heuer in Davos in den Semesterferien. In der Schweiz? Nein, nicht in der Schweiz. Bei uns in Kärnten im Lavanttal. Bitte ein bisschen deppert, da gibt's kein Davos. Nein, bei unseren Verwandten, da wo's nichts kostet. Ja. Und Ja, ich glaub, Humor hat nicht unbedingt viel mit Fasching zu tun, nicht? Die Leut wollen ja auch unter dem Jahr noch nicht in der Faschingszeit. Deswegen sind wir zwar auch unter dem Jahr unterwegs. Und heute sind wir, glaub ich, das dritte Mal in Salzburg, gell? Ja, ich glaub, ja. Nein, ich war schon öfter in Salzburg. Einkaufen. Auftreten, da. Auftreten, ja, weiß ich nicht.